Hallo liebe Fußballfreunde, Entschuldigung, hallo liebe Fußballfreunde, Thema RFC, Entschuldigung, Thema RFC Köln, Bundesliga 2023-2024-2011, Entschuldigung, VfL Bochum gegen RFC Köln, Entschuldigung, Ergebnis 1 zu 1, Entschuldigung, Startelf, VfL Bochum, Reimann, Kampua, Mastovic, Scholdenbeck, Renato, Entschuldigung, Ostenke, Dasner, Stöger, Asano, Entschuldigung, Kavating, Hofmann, Startelf von RFC Köln, Schwebe, Kaspinzen, Hübers, Schabot, Heinz, Entschuldigung, Machtel, Kainz, Waldschmidt, Entschuldigung, Uth, Meiner, Selke, Entschuldigung, Das war's von VfL Bochum, Gip, Gön, RFC Köln, 15 Uhr, alle 30. Das war's von VfL Bochum gegen RFC Köln, Vielen Dank.